liebe Zuschauer, habt ihr es bereits erkannt, wo wir heute zu Besuch sind? Genau richtig, wir sind auf der Villenbaustelle von Mario Kleff und seiner Firma Vandy Group, hier etwas außerhalb von Pattaya in Jomtien. Wir hatten ja in einem vorherigen Video vor genau 7 Monaten schon mal berichtet, wie es hier aussieht, wie das alles so aufgebaut ist, auch mit sehr, sehr vielen technischen Details und so weiter. Der Zuschauer, der sich das später noch mal in Ruhe anschauen möchte, dem verlinke ich das jetzt hier oben rechts. Oder ich schreibe es auch unten noch mal in die Videobeschreibung rein, so dass man sich also dann noch mal nach diesem Video vielleicht noch mal anschauen kann, wie das hier vor einem knappen halben Jahr ausgesehen hat. Das erste, was mir so auffällt, ist natürlich der Baufortschritt. Ihr seht, hier sind die Häuser mittlerweile abgeputzt. Teilweise sind schon Fenster in den Häusern drin und so weiter. Das heißt, hier wurde in den letzten 6 Monaten ordentlich gearbeitet. Ja, das ist natürlich jetzt eine Villenanlage hier für einen Privatinvestor, wo es sicherlich auch nicht auf Geschwindigkeit ankommt, wo man nicht schnell fertig werden muss, sondern hier wird ja, wie im anderen Video schon gesagt, eher darauf Wert gelegt, Qualität, hochwertige Materialien, quasi so das Beste vom Besten, was man haben kann, und in einer einzigartigen Bauweise, die man hier in Thailand sicherlich nicht nochmal so finden wird. Und nachdem Mario hier so richtig schön am Bauen war, hat er gleich mal das Nachbargrundstück hier auch noch zu seinem Eigentum gemacht, um hier noch weitere Villen aufzubauen. Also die Anlage wird nochmal richtig groß werden. Wie gesagt, alle Abmessungen, Details, welche Häuser wo stehen und so weiter, alles in dem eben schon besprochenen Video. Heute schauen wir uns einfach mal an, was man hier so in 6 Monaten auf so einer Großbaustelle alles schaffen kann. Ja, vielleicht der eine oder andere Zuschauer hat hier in Thailand schon selbst gebaut. 6 Monate ist vielleicht für ein Einfamilienhaus ein bisschen ambitioniert. Also nach meiner Erfahrung und nach unserem Hausbau, so 12 Monate für ein normales Einfamilienhaus ist okay. Allerdings nicht zu vergleichen mit so einer Anlage hier. Und hier sieht man aber auch schon sehr, sehr schön, was sich der Eigentümer hier vorgestellt hat. Alles mit Glas, alles sehr offen. Später wird es hier unten auf der linken Seite halt einen wunderschönen Swimmingpool geben. Anlagen dafür entsprechend schon alles vorbereitet, so dass man also auch dann, wenn das hier alles mal fertig ist, wirklich eine absolute Luxusausführung hat. Auch innen drinnen geht der Ausbau weiter. Man sieht das vielleicht, die abgehängten Decken sind schon fertig. Teilweise liegen schon Fußböden und so weiter drin. Elektrische Leitungen sind verlegt. Wer mal ein bisschen genauer schauen möchte, achte mal bitte hier rechts auf die Treppenstufen. Da hängen Kabel raus. Also ich gehe mal davon aus, dass selbst die Treppenstufen hier beleuchtet sein werden. Also vom Design her bleiben da natürlich kaum Wünsche offen, wenn man diese super moderne Architektur mag und sich für sowas natürlich auch begeistern kann. Also Raum zum Leben und zum Ausleben wird es hier genug geben. In allen Zimmern, die man jetzt sieht, hier teilweise auch schon der Fußboden fast fertig. Hier die Deckenkonstruktion schon, da kriegt man so einen kleinen Einblick, wie das alles später mal aussehen soll. Hier überall auch Badezimmer angeschlossen. Damit verfügen dann die einzelnen Wohnsegmente über eigene Badezimmer, die natürlich auch riesengroß gehalten sind. Sicherlich werden die dann auch entsprechend mit Marmor und so weiter ausgekleidet. Ihr seht das hier, diese Villen haben natürlich einen wunderbaren Ausblick. Und wenn das alles mal fertiggestellt wird, ja, wenn man dann früh aufwacht, aus seinem Schlafzimmer, aus dem Master Bedroom, so auf seinen Swimmingpool schaut, mit einer Tasse Kaffee vielleicht in der Hand, ja, dann steigt doch die Stimmung des Tages sicherlich richtig an gleich. Und man will natürlich auch dann vielleicht sofort in den Pool. Sicherlich gibt es auch Möglichkeiten, hier vielleicht so Fitnessräume einzurichten und so weiter. Also wenn man so baut und wenn man solche Anlage dann für sich selbst hat, ja, da hat man natürlich fast unbegrenzte Möglichkeiten. Hier mal in einem weiteren Gebäude. Hier ist der Baufortschritt noch nicht ganz so. Es wird halt immer in Etappen gebaut, je nachdem, was Mario halt hier beauftragt, was gerade gemacht werden soll. Wie hat er mir gesagt, Ruhe und Feiertage gibt es nicht, also wird durchgearbeitet. Die Leute, die hier arbeiten für ihn, gehören zu seiner Firma, die haben jahrelange Erfahrung, die wissen genau, was sie bauen. Und wenn es dann einfach ein Lift auch sein soll, ja gut, man wird ja vielleicht auch mal älter und dann ist es natürlich auch schön, wenn man einen eigenen Lift im Haus hat. Und die Leute können solche Sachen, wie ihr seht, alles hier in Eigenregie machen.
Selbst die Verkabelung, Wasseranschlüsse und so weiter, da brauchen dann keine Fremdfirmen eingesetzt werden, sondern alles bleibt in eigener Hand, so dass sich der neue Eigentümer also dann auch darauf verlassen kann, dass es eine durchgängig hohe Qualität hat, wo es dann nicht irgendwo zu Problemen führen kann, sondern jeder weiß, was er hier gebaut hat, und auch nach vielen Jahren gibt es dann natürlich die Möglichkeit, immer noch zu sagen, okay, das ist alles wertbeständig, das bleibt mir erhalten, das ist nichts, was beim nächsten Wind einfach umfällt. Ja, was man natürlich dann von hier oben hat, ist dieser wunderbare Blick hier über Jomtien. Hinten im Hintergrund seht ihr den Riviera Tower, die Reflection Towers und all die großen Kondos, die hier so stehen. Dieser Blick wird sicherlich auch nicht verbaubar sein. Natürlich kein Meerblick, dazu ist es zu schwierig, das zu erkennen, aber dafür entschädigt halt der andere Blick, den man hier rundherum hat, wenn man dann später auf seiner Dachterrasse hier sitzt, vielleicht mit einem netten Getränk in der Hand, bisschen Musik, gute Unterhaltung und so weiter. Ja, ich glaube, hier wird man das Leben genießen können. Hier kriegt man auch nochmal so einen schönen Überblick, dass also mittlerweile auch die Dächer fast alle gedeckt sind. In dem Hintergrund die große Konstruktion, das sind halt die neuen Objekte, die jetzt noch neu dazukommen. Sicherlich wird man sehr viel Personal brauchen, später, um das hier alles in Schuss zu halten. Denke ich mal auch, dass dafür diese Leute dann entsprechender Wohnraum hier sich auf dem Gelände finden wird. Ihr seht nochmal hier ganz, ganz schön, mit welcher Größe man hier bauen kann und welche Möglichkeiten es einfach auch gibt, durch diese spezielle Architektur, durch diese spezielle Art zu bauen. Damit kann man sich wirklich als Bauherr fast alle Wünsche erfüllen lassen. Das ist jetzt nochmal hier der neue Villenkomplex. Den gab es damals noch nicht, als ich letztens hier gewesen bin. Das ist jetzt alles nochmal neu dazugekommen. Ähnliche Bauweise mit diesen überspannten Decken, mit diesen riesigen Trägern, die hier eingezogen worden sind. Und dann ähnelt sich das Bild wieder so ein bisschen. Unten drunter Platz für Swimmingpools, Springbrunnen, Freiflächen. Sicherlich wird der ein oder andere Baum hier noch zur Begrünung beitragen später. Also all diese Dinge werden hier sicherlich noch kommen. Ich habe auf alle Fälle mir schon die Einladung abgeholt, wenn es dann zur Einweihung kommt, wenn es dann zur Fertigstellung kommt. Ich glaube, dann ist das alles nochmal deutlich beeindruckender, nochmal viel, viel schöner, wenn das alles komplett fertig ist. Ich denke aber, dass da hier noch einige Zeit ins Land gehen wird, bevor man hier wirklich einziehen kann, weil ihr habt es draußen auch gesehen, da wird eine Straße gebaut werden müssen und so weiter. Also vielleicht nochmal ein Jahr Bauzeit, aber dann hat man hier halt eine Villenanlage, die sicherlich ihresgleichen hier in Thailand sucht. Also so zu bauen, ja, für mich auch persönlich, ihr hört vielleicht auch, was ich hier erzähle, immer wieder beeindruckend, das zu sehen. Wie gesagt, ich habe so wenig Ahnung von Architektur, von Bauwesen, komme halt aus einer ganz kleinen Ecke, wo wir selbst ein Haus gebaut haben. Ich möchte mir also das nicht vorstellen, so ein Objekt hier als Bauherr zu haben. Aber es ist einfach sehr, sehr schön, es ist beeindruckend, mal zu sehen, welche Möglichkeiten es gibt, was man hier alles machen könnte. Entsprechendes Kleingeld natürlich vorausgesetzt. Don't try to please me, not sure that you can. Don't get me started, babe, cause this is the end. I keep falling under all this pressure, falling under ever since I met you. Baby, I'm not good, but you know better, better. I got all these voices on repeat, singing me to sleep. Better off, we can be close, keep calling each other. You might think I'm slipping in too deep. This is what I need. Better off, we can be close, keep calling each other friends. Calling us friends, calling us friends, calling us friends. Ihr seht es an den Bildern, man baut hier wirklich in mehreren Abschnitten. Wird also jetzt nicht darauf gewartet, bis außen zum Beispiel alles fertig ist, sondern hier werden teilweise die Fußböden schon verlegt, weil man einfach von der Planung sagt, ja okay, dann wird das einfach jetzt mit reingelegt, weil wir schon mal dabei sind. Hier fehlen dann noch die Fenster, die werden dann auch eingesetzt. Und da muss man natürlich als Bauarbeiter entsprechend vorsichtig sein, dass man nicht hinten alles kaputt macht, was vorne die Kollegen vielleicht schon aufgebaut haben. Im hinteren Bereich der ganzen Anlage
Es ist nochmal deutlich mehr Platz. Also auch hier werden weitere Villen entstehen. Ihr seht das, es ist ein riesiges Gelände hier, wo also die Möglichkeit besteht, sich ja als Architekt, als Bauherr richtig auszutoben. Sehr, sehr viel Platz für viele Ideen, Kreativität, aber auch Solidität in der Bauweise und so weiter. Also all das lässt sich hier sehr, sehr gut umsetzen. Und mit Mario Cleff hat man natürlich da einen Architekten gefunden, der sich mit solchen Großprojekten natürlich auch sehr, sehr gut auskennt. Ja, liebe Zuschauer, das soll es für dieses Video gewesen sein. Ich hoffe, euch hat das Update gefallen. Ihr wart ähnlich begeistert wie ich vom Baufortschritt, wie das hier weitergeht und wie das in Zukunft eventuell aussehen wird. Ja, das werden wir in einem der nächsten Videos in einiger Zeit wieder sehen. Dann sage ich danke für eure Zeit, danke für eure Aufmerksamkeit. Wenn euch solche und ähnliche Themen aus Thailand interessieren, abonniert gerne den Kanal, aktiviert die Glocke, dann werdet ihr von YouTube darüber informiert, dass neue Videos von uns rauskommen. Liked das Video, teilt das Video mit Leuten, die eventuell sich auch für solche und ähnliche Themen interessieren. Danke und tschüss, bis zum nächsten Video auf diesem Kanal.